So, servus, meine A-Klasse-Freunde. Ich habe jetzt hier die Drosselklappe richtig schön sauber gemacht hier. So, und die habe ich ausgebaut. Ich habe die Gummis wieder reingebaut und dabei ist mir aufgefallen, der Luftfilter hat ewig immer gewackelt. Das war immer so ein Klappern und jetzt habe ich dieses Fehler hier gefunden. Das ist hier die Aufhängung von dem Luftfilter. Und da habe ich jetzt einfach bloß oben mit dem Schraubenzieher bin ich reingegangen. Hier. So, hier bin ich mit dem Schraubenzieher rein und habe ein Stück Schlauch, wo ich über gehabt habe im Auto hier, also wo ich im Kofferraum gehabt habe, habe es hier mit reingesteckt und jetzt ist Ruhe mit der Wacklerei hier. Jetzt vibriert der nicht mehr so. Also das ist der Grund, warum diese blöde A-Klasse vibriert. Das sind diese Halter. Diese Gummis sind ausgeleiert, weil sich die ständig bewegen. Die sind dann ausgeleiert, die sind veraltet und deswegen klappert diese Scheiße. Jetzt wisst ihr's. So, jetzt mache ich weiter. Lieben Gruß, wenn es euch gefällt, dann bitte Finger drauf. Ansonsten gibt es nichts mehr von mir. Tschüss.